die Praxis oder in die Klinik. Es gibt auch spezifische Fragebögen dazu, wo man zum Beispiel den Grad der Müdigkeit erfassen kann. Aber wichtig ist zunächst einmal, diese Symptome zu erfragen. Dann müssen die Patienten untersucht werden. Es muss geguckt werden, ob Zusatzerkrankungen vorliegen, wie Bluthochdruck, wie eine koronare Herzkrankheit, vielleicht auch neurologische Ausfälle, ob eine Schilddrüsenunterfunktion vorliegt. Gegebenenfalls, ob eine Lungenfunktionsstörung vorliegt, ob zum Beispiel eine zusätzliche Lungenerkrankung besteht, wie die COPD, die ich eingangs erwähnt habe. Und dann kommt die eigentliche schlafmedizinische apparative Diagnostik und die geschieht zunächst ambulant, in der Regel beim niedergelassenen Pneumologen oder auch beim Neurologen oder auch manchmal beim Hals-Nasen-Ohrenarzt. Es gibt seit vielen Jahren diese ambulanten Geräte. Der Rekorder sieht so ähnlich aus wie ein Langzeit-EKG beispielsweise. Die Patienten haben einen Brustkorbgurt und einen Bauchgurt und haben einen Fühler im Bereich von Nase und Mund, einen Atemgasfühler. Und Sie können sich vorstellen, dieser eben gezeigte rote Kanal, das ist zum Beispiel dieser Kanal, und diese blauen Kanäle, das sind diese Brustkorb- und Bauchgurte. Und schon mit diesen 3 Kanälen kann man die Art des Atemstillstandes sehr gut ambulant erfassen. Was fehlt hier bei diesem ambulanten Gerät? Wem fällt das auf? Also wir haben Sauerstoffwerte, Brustkorbgurte, wir haben Atemgasfluss, wir haben ja auch noch so einen Lagerfühler. Was fehlt bei dem ambulanten Gerät? Was habe ich vorhin gezeigt? EKG. EKG ist auch hier abgeleitet. Wir haben ein EKG. Was fehlt? EEG, EOG und EMG, also die gesamte neurologische Diagnostik, die Schlaftiefe kann nicht erfasst werden, die Schlafart kann nicht erfasst werden. Es gibt zwar ambulante Geräte, aber wenn wir schon, das wird Herr Hensch noch besser bestätigen, wenn wir schon Qualitätsprobleme im stationären Bereich haben, so mit dem EEG und dem EOG und dem EEG, dann haben wir die noch stärker natürlich im ambulanten Bereich, weil die gar nicht überwacht sind. Deswegen in Deutschland ist die Regel, dass man ohne diese Gehirnschrift eine Untersuchung durchführt. Das ist dann die Verkabelung im Schlaflabor. Hier sehen Sie dann die Klebeelektroden auch fürs EEG, fürs EOG und fürs EMG. Wer kennt den Patienten? Ist der Kollege Artmann aus der Aeroprax, der Dr. Artmann. Einer. Deswegen hat er sich gerne zur Verfügung gestellt auch. Und nee, hat er nicht. Hat mich auch autorisiert, sein Bild zu benutzen. Wir haben gesagt, bevor wir irgendeinen Patienten dann hier sozusagen ins Bild setzen, macht er das lieber selber. Und er sieht ja auch ganz fröhlich aus eigentlich. Schlafapnoe, die Therapie. Da gibt es 3 Komponenten der Therapie. Einmal die Allgemeinmaßnahmen. Körpergewicht ist natürlich ein wichtiges Thema. Wenn ich hier so rumschaue, sind einige übergewichtig, einige nicht übergewichtig, manche sind sogar